Frau Schnips Und samt dem Zünglein flink saß ihr am rechten Flecken. Sie schimpfte wie ein Rohrsperling, wenn man sie wollte necken. Da kam Hans Mons und zog den Strich durch ihr Schlaraffenleben. Zwar belferte sie jämmerlich, doch musste sie sich geben. Sie klaffte fort den Weg hinan bis vor die Himmelspforte, gekränkt, dass sie nicht Zeit gewann zur letzten Mandeltorte. Weil nun der letzte Ärger ihr noch spukt im Tabernakel, so trieb sie vor der Himmelstür viel Unfug und Spektakel. Wer da, rief Adam unmutsvoll, stört so die Ruhe der Frommen. Ich bin's, Frau Schnips. Ich wünsche wohl, bei euch mit anzukommen. Du, nicht also, Frau Sünderin, Frau Liederlich, Frau Lecker. Ich weiß wohl selber, was ich bin, du alter Sündenhecker. Ei, zupfte sich Herr Ehrenkloß, doch nur an eigener Nase. Denn was man isst, das ist man bloß von seinem Apfelfraße. So gut wie er, denk ich, zur Ruhe noch Platz hier zu gewinnen. Der Vater hielt die Ohren zu und trollte sich von hinnen. Drauf machte Jakob sich ans Tor. Mach, spacke dich zum Teufel. Was, schrie Frau Schnips ihm laut ins Ohr. Fickfacker, ich zum Teufel. Du bist mir wohl der rechte Held und bist wohl hier fürs Prellen. Hast Bruder und Papa geprellt mit deinen Ziegenfällen. Stockmäuschenstill trieb ihr Geschrei hinweg den Patriarchen. Hierauf sprang Ehrenloth herbei mit Brauseln und mit Schnarchen. Du auch, du alter Saufaus, hast groß recht hier zum Geprahle. Bist wahrlich nicht der feinste Gast in diesem Himmelssaale. Bezecht sich erst beim Abendbrot den Kindern zum Gelächter und dann beschläft er, pfui, Herr Loth, gar seine eigenen Töchter. Ha, puh, wie stank der alte Mist. Loth musste sich bequemen, als hätte er in das Bett gepisst, voll Schamreis auszunehmen. Na, rief Relikte Judith hin. Welch Lärm hier und Gebrause. Bonsties, Frau Gugelschneiderin, sie ist ja auch zu Hause. Vor großer Scham, bald bleich, bald rot, stand Judith bei dem Große. Der König David sah die Not und folgte ihr auf dem Fuße. Was für Hallo, du Teufelsweib! Potz hunderttausend Felten! Ei, Herr, wer ich Urias Weib! Ihr würdet so nicht schelten! Es war mein Seel wohl mehr Hallo mit Bad Seba zu liebeln, um ihren armen Hanrei so zur Welt hinaus zu bübeln. Das Weib ist toll, rief Salomo, hat so viel Schnaps genommen. Was, seiner Majestät also, so Hunsfötz anzukommen? Oh, Herr, nicht halb so toll als er, hätte er sein Maul gehalten? Wir wissen's noch recht gut, wie er auf Erdenhaus gehalten. Siebenhundert Weiber auf der Streu und extra noch daneben. Dreihundert andere meiner Treu, das war ein Züchtigleben. Und sein Verstand war klimperklein, als er von Gott sich wandte und Götzen pur von Holz und Stein sein Törichtopfer brannte. Fürwahr empörte Jonas sich, das Weib speit wie ein Drache. Halt's Maulausreißer, kümmere dich um deine faule Sache. Auch Turms gab seinen Senf dazu. Ein Sprichwort, das ich glaube, sagt Weiberzung hat nimmer Ruhe. Sie ist von Espenlaube. Glaub immer, was ein Narr erdacht mit allen dummen Teufeln. Doch kommt an seines Heilands Macht. Der schwache Pinsel zweifeln. Maria Magdalena kam. Nun ja, die wird's erst kriegen. Still, gute Frau, fein, still und zahm. Ihr müsst euch anders fügen. Denn, gute Frau, erinnert euch an euer verruchtes Leben. So einer wird im Himmelreich kein Plätzchen eingegeben. So einer, schrie Frau Schnips. Ei, schaut! Was bin ich denn für eine? Sie war mir auch das rechte Kraut. Nun brennt sie gar sich reine. Ach, um die Tugend ihrer Zeit ist sie nicht hergekommen. Das Heilands Altbarmherzigkeit hat sie hier aufgenommen. Durch diese Altbarmherzigkeit, sie wird's nicht übel deuten, hoffe ich, trotz meiner Sündlichkeit, auch noch hinein zu schreiten. Jetzt sprang Apostel Paul empor. Mit deinen alten Sünden, Weib, wirst du durch das Himmelstor den Eingang nimmer finden. Die lasse ich draußen. Denke, Paul, wie dir es vor Zeiten glückte. Dir, der doch so mit Mord als Saul die Kirche Gottes drückte. St. Peter kam nun auch zum Spiel. Die Tür nicht eingeschlagen. Madame, sie lärmt auch allzu viel. Wer kann das hier vertragen? Geduld, Herr Pförtner, sagte sie. Noch bin ich unverloren. Hab ich doch meinem Heiland nie, wie du, einst abgeschworen. Und unser lieber Herr vernahm der Seele letzte Worte. Umringt von tausend Engeln kam er herrlich an die Pforte. Erbarmen, ach, erbarmen, schrie die arme, bange Seele. O Seele, du gehorchtest nie dem göttlichen Befehle. Ich lockte dich an meine Brust. Zur Sünde gingst du über. Die Welt mit ihrer eiteln Lust war Tören dir viel lieber. Oh, ich bekenne es, Herr, ich schwamm im Lustfuhl dieser Erde. Doch bringe du dein irren Lamm zurück zu deiner Herde. Ich will, oh lieber Hirt, hinfort mein Irrsaal stets bereuen. Half doch sein letztes armes Wort dem Schecher zum Gedeihen. Du wusstest, Weib, was ich getan? Du kanntest meinen Willen? Allein, was hast du je getan, ihn dankbar zu erfüllen? Ach, nichts, doch lieber Menschensohn! Heiß mich darum nicht fliehen! Sattja dem verlorenen Sohn sein Vater auch verzehen! Nun wohl, Verirrte, tritt er zu, will dich mit Gnade zeichnen. Auch du bist mein, geh ein zur Ruhe. Ich will dich nicht verleugnen. Apologie Ihr Herrn Zeloten dieser Zeit, wie steht's um euren Willen? Sind Liebesmäntel wohl so weit, dies Lied mit drein zu hüllen? Oh, seid doch höchlich, bitte ich drum. Seid diesmal nur nicht knurrig. Denn seht, es wär doch schade drum. Das Ding ist ja so schnurrig. Auch ist ja die Historia aus Wahrheit nicht gesponnen. Doch webt ich drein Moralier, die hab ich nicht ersonnen. Und schlimm ist wahrlich nichts gemeint. Drum nehmt doch ja nichts übel. Moralier sind, wie es scheint, die Besten aus der Bibel. Ihr, die ihr aus erlogener Pflicht begnadigt und verdammet. Die Liebe sagt, verdammet nicht, dass man euch nicht verdammet. Ende von Frau Schnips von Gottfried August Bürger Gelesen von Rebecca Braunert-Plunkett Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen Ries